Der Wolga-Zander ist kleiner als der gewöhnliche Zander. Er wird maximal 40 bis 50 cm lang und 2 kg schwer. Er hat am Körper dunkle Streifen, die sich nicht in Flecken auflösen. Im Maul hat er keine auffallend größeren Zähne. Der ganze und vordere Kiemenknochen ist mit Schuppen bedeckt. Er bewohnt die tieferen sandigen Flussabschnitte der Donau, der Wolga bis hin zum Ural. Gerne versteckt er sich in dichten Uferböschungen. Teilweise findet man ihn auch im Brackwasser. Der Wolga-Zander laicht von April bis Mai an seichten Stellen. So wie beim Zander übernimmt auch beim Wolga-Zander das Männchen die Brutpflege. Auf Nahrungssuche geht der Wolga-Zander meist gegen Abend oder in der Nacht. Er nimmt auch in der kühlsten Jahreszeit Nahrung zu sich, die hauptsächlich aus Fischen und kleinen Krebsen besteht. Vorzugsweise erbeutet er Barsche.